Guet, also. Yes, ich würd gerne ein neues Spiel machen. Und da ich allein bin, muss ich wohl oder übel leider allein spielen. Für euch ist einfach mal zum Reinschauen, was es ungefähr so bietet, was es ungefähr so alles kann, das Spiel. Natürlich macht es sehr, sehr, sehr viel mehr Spaß, wenn man mit Friends oder Familie spielt. Ich spiele es einfach mal einfach so First Impression Style allein. Klar, es gibt hier auch noch Moschis und Jopsis, genau. Die Oschis und Mopsi. Die haben so ein eine Spezialfunktion und zwar eben wieder nur so halb unter meinem Gesicht könnt lesen. Yoshis und Mopsi haben keine, also sie nehmen keinen Schaden, aber sie können auch keine Power-Ups benutzen. Was natürlich einerseits cool ist, keinen Schaden zu nehmen, andererseits natürlich sehr schade ist, weil es halt wie nur ein Teil vom effektiven Gameplay ausmacht. Aber wenn man natürlich schaut, gerade wenn kleine Kinder mitspielen oder so, die vielleicht noch nicht so gut sind oder jetzt allgemein vielleicht auch mal ein Familienmitglied, das jetzt nicht wahnsinnig bewandert ist mit Videogames, kann das durchaus seinen Vorteil haben. Aber wir spielen die Peach. Natürlich, ich spiele die Peach. Wie kann es so anders sein? Mopsi kann alle Gegner durchlaufen, ist natürlich auch ganz, ganz geil, ja. Yes, ich will gerne Peach. Let's go. So. Schlafen wäre auch gut, ja, das ist ja so. Notabene habe ich ihm dann geholfen mit seinem ganzen Scheiß und wir sind noch drei. Okay, wow. Also es gibt halt gefühlt keinen Nintendo-Partner mehr auf YouTube, wo viele Mods spielen und wo mal zwei aus Frankreich irgendwie eine Woche vor Release oder noch früher Videos gemacht haben. Ja, Nintendo war schon immer sehr strikt gewesen, aber wirklich schon immer, immer sehr, sehr strikt, wenn es um Dings gegangen ist, um Video-Content und auch Livestreamen und so weiter zu ihren Games. Und ja, ist natürlich schon, gell, ich verstehe es auch ein bisschen, wenn die Leute es wie so ein bisschen abusen. Ja, wäre ich auch irgendwann ein Fan davon. Andererseits versteht Nintendo wie nicht. Uiuiui. Ui. Skywalk 7 oder wie so schön. Skywalker, nein. Alles gut. Merci vielmals für die Follow. Herzlich willkommen bei uns auf dem Channel. Nein, was soll ich sagen? Nein, eben, aber sie andererseits aber schade finde, ist, dass Nintendo wie nicht erkennt, dass es auch ein bisschen Werb also ein bisschen, dass es mega die Werbung ist für ihre Games. Aber ja, das müssen sie selber wissen. Ich wollte ihnen da nicht reinreden. Also nicht, dass ich es könnte. Kein Screenshot, kein Beweis. Wow. Das ist dann perfekt für die kleinen Brüder mit dem nicht eingesteckten Controller. Wow, wie gemein. Aber ja, ungefähr so. He. Ungefähr so. Es ist halt normalerweise erlaubt gewesen, Videos zu machen nach dem ersten Review, aber jetzt ist halt nicht okay gewesen. Ja, es kommt halt darauf an, was gezeigt worden ist, was drinnen vorgekommen ist. Und was heisst schon das erste Review? Hast du es mit ihnen abgesprochen? Hast du ihnen das Video also zum Abnehmen geschickt? Haben sie es okay gegeben? Definitiv okay, dass du das genau so darfst posten. Weil wenn nicht, dann ist es sehr wahrscheinlich, dass du es nicht darfst posten. Sorry. Ist leider eine Frage vom Urheberrecht. Hey Skywalk, wie geht's dir? Einen wunderschönen Nachmittag. So, also, ich würde sagen, willkommen im Blumenkönigreich. He? Es liegt gar nicht weit vom Pilzkönigreich entfernt. Darum machen wir hier uns jetzt auf den Weg als Peach. Peach und die anderen folgen einer Einladung von Prinz Florian und reisen zum ersten Mal dorthin. Okay. Hey, hallo! Hey, hallo! Oh, die Blume ist so schlimm. Zeit für etwas Spaß! Okay, Zeit für den Spaß. Das ist ja schon Mario und Luigi. Macht das Musik? Wie aufregend! Wie aufregend. Okay. What? So viele Besucher heute. Hello. Kann ich den noch nicht? Okay, den kann ich noch nicht nehmen. Okay. Das wäre schon. Oh, der Mopsi. Der Mopsi ist einfach cute. Eigentlich, also ich würde ja wirklich gerne Mopsi spielen, weil er einfach mega herzig ist. Aber ja, mit den Power-Ups ist es natürlich schon schade, wenn man dann Power-Ups nicht kann verwenden kann. Von dem her. Die Blümli. Ich bin mir noch nicht ganz sicher mit den Blümli. Ich finde sie lustig, aber ich glaube, sie können einem mit der Zeit auch super heavy anfangen nerven. Ein bisschen wie die Navi. So, hey, listen, hey! Ja, if you know what I mean. Jopsi, genau, sagst das genau. Jopsi, sagst du jetzt aus. Ah, da sind wir alle versammelt. Daisy ist auch da, die seht ihr aber nicht, die ist hinter mir hier. Ist das der Prinz Florian? Wahrscheinlich, oder? Ach nö. Der Bowser. Hey, habt ihr das Video von Nintendo gesehen? Ah, das ist eben der. Oh wow. Der Fiebertraum, glaube ich. Oder wie sagt man dem? Florian wegen Blumen. Aber es ist eine Raupe, keine Blume. Oh boy. Das ist sehr Halloweenig irgendwie, finde ich nicht. Das passt sehr gut zu Halloween. Oh wow. Also von den Farben und so. Hat eine Blume auf dem Kopf? Oh, okay. Habe ich gar nicht gesehen. Oh no. Oh, wie gemein. Batterieleistung lädt nach. Ja, super. Oh Mann. Das schaffen wir jetzt noch. Das ist keine Blume, das ist eine Krone. Wo siehst du Blumen? War das nicht dieser fiese Bowser? Wie konnte er unser Blumenschloss und die Wunderblume stehlen? Unfassbar, dass dieser Kerl auf diese schlimme Art mit unserem schönen Blumenschloss verschmolzen ist. Damit darf Bowser nicht durchkommen. Gar nicht ausdenken, was er alles anrichten könnte. Oh no. Wie, du möchtest helfen? Vielen Dank. Dann komme ich gerne mit und weise dir den Weg. Nur einen Augenblick. Süß. Oh, also, man muss ja schon sagen. Okay, jö. Das heisst, sie so hinten nachher gesäckelt sind. Und die Blume, ich glaube an dich. Wow, die hat er leider gerade nicht gesehen. Schade. Also die Welt ist schon sehr, sehr schön gemacht. Und ich finde, da sieht man wirklich, dass sie haben im Interview erzählt haben, die Entwickler, dass sie für das Game so viel Zeit haben, sich dürfen nehmen, wie sie gebraucht haben, also wie sie haben wollen. Und sie haben, glaube ich, absolut keine Einschränkungen gehabt. Also sie wirklich dürfen machen, was sie haben wollen. Und ich finde, das sieht man mega. Es ist ein richtig, richtig schön gemachtes Game. Es ist einfach herzig. Ah ja, hier kann man so Emojis noch machen, genau. Willkommen im Blumenkönigreich. Schwierigkeit 1 Sternli. Ja, das passt noch so zu mir. Ah, hier ist aber, genau, warte, da. Was ist das alles? Fragezeichen, Musik. Okay. Wir lösen es einfach mal so. Und gehen da rein. Aber man kann via Avatar mit Teammates kommunizieren. Mit Emojis. Das ist für online, yes. Das ist super. Aber es ist wirklich schön gemacht, finde ich nicht auch? Ich liebe das Main-Theme. Es ist echt chillig. Da, da, da. Ja, und los geht's. Ah. Oh ja, gut. Irgendwie ist sie langsam. Man kann, glaube ich, auch rennen, oder? Ich muss es noch rausfinden. Den ignorieren wir jetzt mal. Was für ein schöner Tag. Absolut. Das finde ich einfach gut. Wie ist das noch immer gegangen? Hä? Oh Gott. Hat er jetzt Angst vor mir? Er hat Angst vor mir und läuft weg. Seht ihr das? Oh mein Gott. Ah, nochmal einen. Ja, komm, komm. So. Erfrischend. Oh mein Gott. Im Hintergrund sind sie sogar auch noch. Ah. Ah, oh jö. Habt ihr gesehen, dort im Hintergrund bei den Röhren sind sie auch noch am Füßeln. Hure herzig. Also es ist schon sehr schön. Ah, wait. Moment, Moment, nein, also, verdammt. Es ist irgendwie, ich bin unfähig. Also, wie kann ich noch einmal säckeln? Oh, wie? Okay, vielleicht kann ich es einfach nicht. Die Frage ist, kann ich noch weitergehen? Schon, oder? What the fuck? Das ist eben das. Y halten. Okay, Y halten. Aber aber in jedem Level hat es so den speziell wundersam und dann passiert irgendetwas. Und man weiß nie, was. Das ist aber noch witzig. Nein, nein, nein! Shit. Okay, das Timing muss auch noch stimmen. Oh Mann. Oh. Okay, ah, das ist schon noch einer. Okay. Ich gehe jetzt nicht alle einsammeln, aber das ist. Ah, das ist jetzt da der Wundersame. Seht ihr? Hui. Was ist das denn? So. Wundersam erhalten, genau. Yay. Okay. Und das Level geht einfach normal weiter. Also Y halten, hast du gesagt, hä? Nice. Gut, okay. Das war ein wahnsinnig schwieriges Level gewesen, wie ihr gesagt. Aber ich muss ja wirklich, hey, also eins muss ich sagen, ich habe noch nie wirklich in meinem Leben irgendein Mario wirklich, wirklich gespielt. Schande über mein Haupt, I know. Aber ich war halt immer so Team Zelda gewesen. Von dem her, ja. Don't hate me, please. Prima, Wundersamen werden uns auf unserem Abenteuer sehr nützlich sein. Sammeln wir doch noch mehr. Okidoki. Machen wir das doch und wir sind immer noch relevant. Das ist schön. Die haben es halt müssen Wonder Flower nennen, weil Wonder Mushroom ist etwas anderes. True that, ja, Wonder Mushroom wäre aber auch sehr lustig gewesen. Aber ich meine, sind wir ehrlich, so wie das Spiel daherkommt, wäre es nicht mal wirklich so abwegig gewesen, wenn man es so genannt hätte. Nicht. Irgendwie. So ein bisschen. Irgendwie so klein. Ai, ai. Und schnell. Also, okay. Gut. Ich muss etwas schauen. Sie wissen ganz genau, was sie gemacht haben. Ja, die wissen wirklich genau, was sie gemacht haben. Schau da hinten. Vor allem, ist das jetzt so, ist sie ein Doppellevel oder so? Oh. Wow, warum kommt jetzt das so hoch? Oh. Geil. Geht da rein? Nein. Eieiei. Das ist gar nicht, oder? Hui. Die Frage ist natürlich einfach, okay, mal, ich komme so hoch. Ah, das war eigentlich nur zum Ding in Sammeln gewesen. Wie heisst's? Die Münze. Ist hier oben etwas? Nein, auch nicht. Okay. Kann man hier runter? Yes. Es wird hingen. Okay, lol. Sehr interessant. Ich habe mich noch so gewundert, so, hä, wieso, was ist das für ein Level? Das ist irgendwie weird. Oh. Ah. Okay, das ist sehr cool. Das macht wirklich sehr viel Spaß. Die Idee ist vor allem geil. Dass man plötzlich so im Hintergrund ist. Finde ich mega nice. Hey Barracks, wie geht's dir? Ist heute Release Day? Yes, heute ist Release Day. Ist das korrekt? Ja, man kann dort herkommen. Blume ist voll verwirrt. Oh. Oh, no, Moment. Ich habe nicht ganz so hoch wollen gumpen. Sprechende Pflanzen, was sieht man denn sowas, ja? Komm ich dort rauf? Irgendwie bin ich verwirrt. Nö. Ah, das sollte rein vorher, okay. Kann es sein, dass wir irgendwie... Kann ich da rein? Nein. Speziell. Naja. Excuse me? Die singen ja wirklich. Ah, das ist verdammt gut. Oh mein Gott. Okay, sorry, aber wie cool ist das? Das ist schon im Hintergrund. Nein. Er wollte sie gar nicht abschießen. Jesus. Das ist so geil. Oh mein Gott. Das war gut gewesen gerade. Hä, vier, das Hure. Was geht? Komm jetzt da. Kann ich da rein? Nö. Kann ich da rein? Aber ich will doch... Oh, Moment. Ich habe dort noch etwas gesehen. Ah. Das war vorhin noch nicht da gewesen. Ah. Okay. So, ich habe so Freude an so Sachen. Hey. Das gibt mir für Scheiß. Da kommt man nicht rein. Das ist so gut. Oh mein Gott, wie geil. Ich muss das so haben. Ey, es ist fantastisch. Das war ja ein Erlebnis. Ey, das ist wirklich auch gut. So Sachen finde ich einfach grossartig. Hey, wie viele von denen wollen noch kommen? Hui! In der Röhre ist nichts. Egal, lass mich ausprobieren. Das ist grossartig. Ah. Genau, Release von Nintendo Games ist meistens ein Freitag. Zum Glück für mich. Wo Freitag ist mein Streaming-Tag, von dem her. Hm? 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 Wirklich gut. Ah. Rogenblumen-Hype. Ey, die waren grossartig gewesen. Ich habe die hure gut gefunden. Was geht? Okay, Nintendo ist im Chat. Das kann sehr gut sein. Oh mein Gott, wie geil. Wirst du 100% denen spielen? Was? Das da? Nein, wahrscheinlich nicht zu 100%. Das ist... Muss ich mich wieder... Oh, wait. Zum Elefant machen in dem Fall. Kann ich den kaputt machen? Ich glaub's nicht, oder? So, das kann ich machen, okay. Oh. Oh. Ich bin wieder ein Elefant. Ah ja, genau, was ich am Anfang noch wollte sagen. Habt ihr das Video gesehen auf Twitter? Vom Bowser, wo er zuerst natürlich die Peach sieht und sie so toll findet. Da kommen wir nicht rein. Sorry, ich muss die Münze holen. Und ihr das Blümchen geben und dann verwandelt sie sich aber in einen Elefant und dann ist er so hin und weg von ihr. Oh ja, warte, wie ist das gegangen? Ich kann doch hier... Genau. Genau, wenn man auf dem Wasser steht, füllt sich mein Rüssel mit Wasser. Und dann kann ich hier Wasser speuen. Entschuldigung! Wieso haut der ab? Nur frech. Aber ja gut. Shit. Moment, ich kann ja aber mehr wieder, glaub's, verwandeln, genau. Ja, hier. Gib mir Elephant Power. Very good. So. Ah, ich bin voll abgelenkt gerade so. Sie hat sich alles ausreden. Jetzt ist natürlich die Frage. Der macht das kaputt, hä? Ja, natürlich macht er das Shit kaputt. Kann ich da nicht irgendwie? Ah, Mann. Ich hasse es, wenn ich so klein bin. Dann bin ich vor allem so verletzlich. Okay, das ist. Oh, jetzt habe ich gar keine Dings-Power mehr. Hä? Naja. Ah, ich muss dort runter. Ah, shit. Das ist ein bisschen gemein. Kann ich den kaputt machen? So. Gut. Immerhin. Oh Mann. So. Ah ja, ich weiss. Batterie. I know, I know. Ah, der hat der Wundersame, hä? Hey, der holt ja wirklich ab von mir. Hey. Hey, bleib da! So. Da du, da da! Muss ich die einsammeln? Bezaubernd. Oh, tatsächlich. Oh shit. Ausgezeichnet. Wow. Vor allem, ich kann durch alles durch. Das ist grossartig. Oh shit, jetzt bin ich. Nein, jetzt bin ich gestorben. Nein! Ich bin abgestürzt. Und jetzt bin ich klein. Oh shit. Okay, das hat er nicht gesehen. Das hat er nicht gesehen. Ich hab vor allem schon lange mal wieder den Chat lesen wollen. Es ist wundervoll. Ja, genau, Meloni, genau. Genau. Steffi, warum sagst du auch nichts, dass du heute mal streamst? Sorry, sorry, Pascal. I'm sorry. Bleib hier. Nice. Ah, das ist cool, wenn so alles kann zerstören, Mann. Oh. Nein, nein, nein. Ah, fuck it. Ah, shit. Jetzt hab ich gemeint, ich hab's geschafft. Nein. Nein. So. Es langt nicht. Gott. Gott, jetzt stutz nochmal. Kann ich da irgendwie? Boah, ey. Das ernsthaft jetzt? Kann ich das denn jetzt kaputt machen? Oh nicht, okay. Okay, das wird jetzt für die ganz. Ah, okay. Unfähigen von uns, hätte ich fast gesagt. Also wie mehr. Ah, habe ich nochmal eine Chance? Ui. Ich habe tatsächlich nochmal eine Chance. Hä? Okay. So, okay, probieren wir es nochmal. Ui, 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 hüpf ihn drauf. Ja, mehr Drogen, ja. Aber wirklich, ey. Oh, ey, mach alles kaputt. Ah, jetzt ist er durch, okay. Ah, das ist so. Ich frage mich, ob der einfach mit der Zeit kaputt ist oder. Also kaputt. Nein, scheiße! Ob der mit der Zeit vorbei ist, der Traum. Ob der timed ist oder. Müsste eigentlich fast sein, hä, oder? Ah, shit, shit, shit. Habe ich so mal eine Chance? Komm, mach mich gross. Ja, danke. Bin nicht gern so klein. Hui. Nein, oh! Sorry, aber das ist ja wohl gemein gewesen. Okay. Ich gebe auf! Nein, was ist jetzt los? Ey, okay. Okay, die letzten 5 Minuten, die vergesst ihr bitte ganz schnell wieder. Ich hoffe, das ist kein so für euch. Jetzt bin ich wieder ein Elefant, okay? Oder auch nicht mehr. Das wird kein Fall. Wie das funkelt. Wie das funkelt. Sorry, aber das macht vor allem viel zu viel Spaß. Weiter geht's. Wie das funkelt. Ah, ich muss eh nicht fahren. Okay. So, alles klar. Haben das auch noch geschnallt. Wow. Manchmal, manchmal, Leute. Mein Hirn. Oh. No! No! Arschkopf! Okay, es war noch einigermaßen akzeptabel gewesen. Noch so einigermaßen akzeptabel. Stärker werde und stärker und noch stärker. Bald wird alles mir gehören. Wow. Oh Mann. Dieser elende Bowser, er wird noch alles verwüsten. Das lasse ich nicht zu. Wir müssen irgendwie zu ihm gelangen. Yes, let's do that. Ah, wir nehmen davon den. Was ist doch denn? Eine Pro. Das sieht nach einem Boss aus. Oft nutzen, habe ich gehört. Also, Prinz Florian, ich bitte dich, dass du dieses Abzeichen annimmst. Jemand von deinem prinzlichen Geblüt weiß sicher etwas damit anzufangen. Ah, mit dem Schweben. Okay, nice. Ah, das ist ja wirklich eine Blume. Jetzt sehe ich so. Thank you. Oh Mann. Das ist schon cute. Ey. Jö. Schade, kann man mit denen nicht ein bisschen mehr interagieren. Das wäre auch lustig gewesen. Oh! Ich sage gerade, hey, Nico, merci, dass du das sagst. Ich sage, Bitrate ist auch mies. Ja, voll. Ich sage gerade, das Ding unstable ist. Stream ist unstable. Weiss nicht, an was das liegt, actually. Moment schnell. Kann natürlich sein, dass ich ein Internetproblem habe. Was natürlich uncool ist. Oder wäre. So, ich glaube, ich bin wieder da, aber das Internet ist super unstabil. Steffi und Twitch streamen On-Off-Beziehung. Ja, so, solange es nicht allzu toxisch wird hier. Nein, anscheinend, ich habe gesehen, ich war ein bisschen sehr abgelenkt gewesen, aber tatsächlich scheine ich eine unstabile Bitrate zu haben, was natürlich ein bisschen uncool ist. Sorry for that. Kann sein, dass mein Internet ein bisschen im Strugglen ist, was natürlich schade wäre. Ich wüsste aber nicht, an was es könnte liegen, weil ja sonst alles andere zu, was irgendwie unnötig ist. Es zieht auch nicht irgendwie sonst Internet, ich weiß nicht wo. Ja. Ich weiss jetzt halt nicht, was ihr mitbekommen habt. Ich habe hier so ein Abzeichen bekommen. Die Fallschirmmütze. Das ist eigentlich alles, was passiert ist. Von dem her würde ich sagen, ich probiere einfach mal noch ein bisschen weiterzumachen. Mal schauen, ob sich das ein bisschen erholt. Sorry, falls die Verbindung immer wieder unterbricht. Leider kann ich da wirklich gar nichts dagegen machen. Außer dass ich würde sagen, ich beende einfach den Stream. Aber ich würde sagen, wir probieren es jetzt gleich nochmal eine Runde. Vielleicht wird es ja wieder ein bisschen besser. Maybe. Nico, kannst du mir ein bisschen Bescheid geben? Also wenn es immer wieder unterbricht oder so. Das wäre super. Drücke einfach die R-Taste in der Luft. Was? R-Taste? Ah ja. Okay. Bis später. Yes, bis später. Alright, ich schaue ab und zu drauf. Das wäre mega lieb, danke vielmals. Einfach, also jetzt scheint sie sich zwar beruhigt hat, die Bitrate, von dem her. Ja. Aber ich wäre gleich froh, wenn es mir Bescheid geben, sobald es abbricht, wo Ich konzentriere mich natürlich aufs Spiel und weniger auf das, was nebenbei läuft, vor allem, wo ich noch gring habe. Aber ja, man schreibt einfach kurz, falls es nicht mehr geht. Dankeschön. Ach, sieh dich mal hier um. Hier gibt es ja so viel zu entdecken. Aber da ist schon wieder eine von diesen widerwärtigen Pflanzen. Wir brauchen mehr Wundersamen. Also, wohin gehen wir zuerst? Ich kann, glaube, hergehen, wo ich will, oder? Wenn du dir die Karte ansehen möchtest, drücke einfach L. Also drücken wir L. Dort sind wir jetzt. Okay. Also das ist überall die grünen, genau, vor allem die grauen Pünktchen, sind das alles Levels? Aber ich denke, es geht noch sehr viel weiter nicht. Das ist nur ein kleiner Teil von dem allem. Könnte ich mir vorstellen. Aber ich habe absolut keine Ahnung. Ich wollte Witz über Bitrate machen. Aber gerade schnell auf Brack neues Internet bestellen. Wenn es so einfach wäre, Atraxas, gell? Ja, das wäre super. Aber er ist 18 plus und unabgebracht. Ja, der schick mir ihn einfach privat. Das interessiert mich jetzt also schon noch so. Mehr RAM runterladen, ja genau. Gehen wir da rein. Das ist lustig. Los geht's! It's Peach Time! Ah, Galopteros. Yes. Oh wow, die sind sicher lustig. Hey Tommy, wie geht's dir? Oh wow. Jetzt hatte ich ein bisschen Panik gehabt. Aber I guess. Yeah! Schneck! Das war knapp. Die Schnecke ist cute. Die erinnert mich an also die da hier. Die ist ja mal wirklich süß. Aber die Schnecke erinnert mich irgendwie an Dings. Bölle, Bölle, Bölle. Bölle, Bölle, Bölle. Bölle, Bölle, Bölle. Oh ja. Ja, ich weiß. Shit, shit. Oh boy. Das war also knapp gewesen, aber es hat, glaube ich, gerade gelangt. Gut, gut geht's. Das ist doch schön. Das ist doch schön. Auf denen musst du reiten. Ich muss gar nichts. Aber ja, kann ich. Die Frage ist, bist du Freund oder Feind? Er ist Feind. Kann ich da rein? Nein, kann ich nicht. Der Baum ist langweilig. Ah, oh. Da war ja was. Cool. Ja, wir haben das Level haben wir tatsächlich können anspielen, wo wir bei Nintendo waren. Gell, Nico? Jawohl. Aber schon ehrlich gesagt fast wieder vergessen, was da war. Denk dran, was unser Insider uns gesagt hat. Welcher Insider? Aber yes. True that, hä? Kann ich... Ah, oh. Oh lol, oh lol. Oh nein! Ja, Mann, jetzt habe ich auf diesen reiten. Oh Mann. Ja, und auf dem auch. Zwei? Fuck, ich komme dort nicht her. Nein, er ist weg. Shit, so schlecht. Oh, es hat ja doch funktioniert. Okay. Oh Mann. Nei, sie sind fort! Ach, Menno. Wieso ist das jetzt vorbei? Oh Mann! Jetzt bin ich irgendwie hure verwirrt. Das ist irgendwie gar. Hä? Das ist irgendwie habe ich jetzt Angst im Kopf gehabt. Also, oder mir Angst irgendwie vorgestellt. Weiß ich auch nicht. Irgendwie habe ich eigentlich mit denen wollen weiterreiten, aber irgendwie auch nicht. Und was passiert hier? Und ich komme nicht raus. Ich bin komplett lost. What the hell? Was passiert? Was ist hier los? Hä? Ah, da bist du einer. Moment! Nein! Hau nicht ab! Wieso haut er ab? Er ist wirklich abgehauen. Oh Mann! Ja super, jetzt ich sehe mich schon. Jetzt säckle ich da 50 Mal hin und her. In der Hoffnung, dass irgendetwas passiert. Ah, da oben ist er. Fuck, fuck, fuck. Ja, der kommt sicher wieder. Oh shit! Ja, toll. Hä, was ist jetzt? Das Spiel verändert sich zu oft. Es irritiert mich. Okay? I'm irritated. Nein, nein. Okay. Hey, nein. Ich bin verwirrt, okay? Ich bin verwirrt. Aber ich bin wirklich verwirrt. Was passiert hier? Was? Was? Was verwirrt? Ja. Baum ist Was ist mit dem? Geht der wieder rauf? Der geht rauf, okay. Aber den bin ich ja vorher gesehen. Oder nicht? Also, oh Gott. Also, ich bin wirklich komplett lost. Das Level ändert sich ja ständig. Das ist verwirrend, okay? Ich bin nicht gemacht für verwirrende Sachen. Ja, voll, da bin ich schon gewesen. Das ist schon gemein. Ja, sogar mit Vorwürzen vergib ich's. Ja, ist ja gut. I know. Ich weiß. Oh wow. I know. Ich hab's vergeben. Ich weiß. Ich weiß. Aber ich habe noch mal eine Chance. Schau. Das Ding ist einfach, bei denen ist es ja, glaube ich, das gleich. Oh, Scheiße. Ich bin so am Überlegen, was ich jetzt muss machen und alles, dass ich jetzt komplett verwirrt war. Also, jetzt ist wirklich, jetzt ist fertig. Jetzt kapiere ich nichts mehr. Ah, fuck. Ja. Hey, das gibt's doch nicht. Hä? Und ja, ich bin wirklich jetzt komplett lost gerade. Nein, hallo, ich will draufhüpfen. Lach nicht, Atrakas, lach nicht. Hey, ich bin Fan. Hey, das ist nur leicht gemein. Nur leicht. Ah. Hey, nein. Boing, boing. Du scheiterst immer am. Wow! Die Ernst, Nico. Die Ernst. Nein, nein, nein. Bleib hier. Oh shit. Oh. So, jetzt wieder. Es bin ich zwar klein, aber vielleicht schaffe ich es ja. Ich bleibe einfach jetzt drauf. So. Oh shit! So. Ich bleibe jetzt einfach da. Und mache nichts. Vielleicht ab und zu ein bisschen hüpfen. Oh, what? Hä? Das war fake gewesen. Nein! Ich bin runtergerutscht. Game over! In der L! Was ist das? Level 3 oder so? Ah, psst, still da. Hey, nein. Psst, Esti, nicht lachen. Die 10% von diesem Level gefallen mir schon gut, aber ich habe es auch auf Repeat eingestellt. Hey, es ist hure gut. Aber ich mache das jetzt nochmal. Es ist lustig. Was, du weißt doch, dass man Ziel kann passieren dort. Was kann passieren? Hey, ich weiß nicht, was du willst sagen. Was willst du mir sagen? Ich weiß nicht, was du mir willst sagen. Oh, ja. Ja, danke. Also, wir machen das Level jetzt einfach nochmal, hä? Ey. Bevor ich nochmal hier auf. Ah shit, habe ich jetzt den vergeben? Ja, das kann aber schon mal gut sein. Ah nein, da ist noch mal einer. Okay, sehr gut. Okay. Ah, nein, also eins kann ich noch sagen. Also, auch wenn ich mich super, super schlecht gerade anstelle, es ist sehr lustig. Also ich ha Spass. Einfach, dass ich es mal gesagt habe an dieser Stelle. He? Ich habe Spass. Und das ist die Hauptsache. Das Ziel, man geht durch. Dort. Man kann, was man macht in diesem Level ohne das Ziel fertig. Das weiss ich doch nicht mehr. Du mich nicht spoilern. Ich vergesse so Sachen auch wieder. Darum, ich bin perfekt zum Spiel nochmal durchspielen, wo ich Sachen einfach vergesse. Oh shit. Das ist eine Fähigkeit, okay? Das ist ein Skill. Das hat nicht jeder. Sachen vergessen, damit man das Zeug von vorne wieder erleben kann. Ey, das ist grossartig. Das ist fantastisch. Einfach, dass ich mal gesagt habe, wieso geht das nicht so? Yes. Ich amüsiere mich prächtig. Das ist schön, Esti. Ich amüsiere mich im Fall auch. Einfach, dass ich es mal gesagt habe. Ah, wie geil. Wir sind wieder in meinem Lieblingsteil vom Level. Was in deinem Lieblingsteil? Hä? Stimmt was nicht? Wieso in deinem Lieblingsteil? Moment. Yeah! So, jetzt schaffen wir es. Wir schaffen es. Das ist wirklich noch gäbig. Oh shit, shit. Oder wir schaffen es vielleicht auch nicht. Ah, so. Okay. Also, mein Ziel ist jetzt, nichts zu machen. Ich bleibe jetzt einfach da drauf stehen und mache nichts. Ich mache einfach nichts. Ah, oh, vielleicht sollte ich doch etwas machen. Oh, da, wundersam erhalten. Voilà. Voilà. Haben wir ihn doch noch gefunden. Hui. So kann das gehen. Life goals. Nichts machen. Ja, aber echt, gell? Wirklich, hä? Fix, das ist wirklich noch gäbig. Das nutze ich aber auch bei dir, das Feature. Dass ich Sachen vergesse. Ja, manchmal ist es schon gut, gell? Ah, so gut. Life Goals nicht machen. Sehr, ja, perfekt. Ja, hey, jetzt haben wir das. Wir haben ihn übersehen. Also ich. Dir auch. Der hat mir nichts gesagt. Aber da fehlt einer. Es hat die drei. Ich gehe jetzt auch nicht suchen, ich gehe jetzt daher. Das sieht auch lustig aus. Steffi oder Wundersamen, eine Geschichte zum Miterleben. Oh, Nico, du Arsch. Aber ja. Der dort oben ist schon hässig. Hey, Atraxas, der sieht ein bisschen aus wie du dort oben. Schau mal. Boing! Ja, toll. Das hätte jetzt auch gerade nicht müssen sein. Naja. Okay. Okay, das ist schon gut. Geht das nicht? Ah. Hä? Muss ich von oben runter? Geht das? Kommt ich nach höher? Hä? Fall nicht? Wieso kommt die nicht höher, wenn man von oben runter kommt? Das, das, was? Ja, gell? Irgendwie schon. Irgendwie schon ein bisschen. Hey, wieso tut das nicht? Also, wirklich jetzt? Mach ich einfach diesen da. Gut, machen wir einfach diesen da. Was ist denn das? Hä? Kann der nur die Peach aktivieren, oder was? Sounds fun. Oh Mann. Wir haben es dir gesagt, du hast es vergessen. Ah, fuck. Shit. Good one, Atraxas. Good one. Oh Mann, so gemein. Hey. Wirklich, so gemein. Halt die UPC-Blume. Die sind lustig. Die sind wirklich fun. Hey. Ja, ich weiß, ich hab's kapiert. Hui! Die ist ja wirklich wie ich. Da kommt immer noch mal so ein Elefant. Boing. Hä? Ah, okay. Ich mach jetzt echt das Level durch, weil ich es einfach witzig finde. Und was ist, wenn ich da unten? Hä? Das spielt ja keine Rolle, oder? Ah, ich hätte es oder so. Okay, oben durch müssen. Einmal. Ja! Much love! Hihi. Wie komme ich jetzt rauf? Okay, keine Ahnung. Auch nicht irgendetwas übersehen. Irgendeine Funktion. Oh lol. Boing. Hui! Oh, da ist sie. Es hat aber. Nein! Nein, nein! Nein! Lass mich in Ruhe! What the hell? What? Was ist denn das für ein Teil? Da oben ist vor allem. Ich habe ihn! Sieh! Was soll das? Lass mich das ein! Nein, nein, nein! Er mobbt mich! Er mobbt mich hure! Habt ihr das gesehen? Oh mein Gott! Wie gemein! Das Geld sammle ich aber noch ein. What the hell? Das war jetzt hure fies gsi. Okay. Die armen Nilpferde. Was, die armen Nilpferde? Hast du nicht mitbekommen, wie ich jetzt hier gelitten habe? Der hat mich hure gemobbt. Wenn wir ein Schaf wären, wäre ich das Opfer gewesen, okay? Meine Brainleistung, die ist heute noch nie wirklich vorhanden gewesen, im Fall. Ich habe so gring weh. Ich könnte im Fall am Boden liegen und rennen. Einfach, dass ich es mal gesagt habe. Und wenn ich so Kopfweh habe, wie heute, und schon irgendwie drei Inspirin, vor allem Aspirin intus, dann bin ich wirklich zu nichts mehr zu brauchen. Das ist tatsächlich so. Ja, schaff gescheiter, Nico, bitte. Schaff, mach keine Rüsselwitze, ja. Die armen Noob. Endlich Rache für seine Brüder und Schwestern. Wow. Und ich bekomme natürlich kein Mitleid über. Ich sehe das, das ist okay. Ah, du hast also einige Wundersamen gesammelt, die können uns bestimmt noch nützlich sein. Gehen wir doch mal zu der Stelle, wo sich diese gewundene Pflanze befindet. Was ist denn das? Wundermarkenmusik, okay. Reißt zusammen. Ah, das ist der Online-Modus. Was bist du? Und da ist auch noch mal irgendetwas. Okay. Aber wir wollen daher, hat er gesagt. He? Also, gehen wir mal dorthin, mal schauen, was er da von uns will. Du spielst ja freiwillig. So freiwillig! Nein, natürlich spiele ich freiwillig. Wiggler rennen über Stock und Stein. Okay. Muss ich da auch nichts machen? Das wäre auch noch so gut. Ja, nein, natürlich spiele ich freiwillig. Was halt beim Laufen besonders ums Rennen? Ja, das haben wir mittlerweile festgestellt. He? Schneller! Wow, wie der Blitz! Los, los, los! Du schaffst das! Wieso ist das so schnell? Puh. Aha. Oh shit. Das habe ich mal auslachen, so, das hat man jetzt davon. Shit, das habe ich... Doch nicht. Ich kann unten durch, lol. Ja, renn! Renn! Nein, shit! Oh, das geht hier unten. Oh, lol! Okay, oh, warte, ich bin verwirrt. Aber ist okay. Ah nein, wir haben unten durch. Ich hätte unten durch sollen. Aber der oben ist zum Glück auch nicht schlau. Also der andere ist zum Glück auch nicht schlau. Yes! Ich habe gewonnen. Nein, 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 nein. Oh, er hat mir einen Wundersamen mitgebracht. Wie cool. Und er freut sich für mich. Oh, er ist ein guter Verlierer. So schön. Ich wäre kein guter Verlierer. Dort oben bin ich als Baby Peach. Ja! Gott straft sofort, hat es selber geheißen. Oh, wow. Bitrate schwankt. Bei mir sieht es noch einigermaßen stabil aus. Aber merci für den Bescheid. Zweimal blinzeln, wenn wir so eine Hilfe schicken. Ist gut, mache ich. Nein, scheiße, jetzt habe ich wirklich zweimal blinzelt. Oh Mann. Das hat aber sonst blingeln, blingeln sollte sie. Großartig, wir haben ein Wiggler-Rennen gewonnen. Eine Spezialität des Blumenkönigreichs. Und Wiggler war sogar so nett, uns zum Sieg ein automatischer Superpilz-Abzeichen, was? Zu schenken. Was ist denn das? Durch dieses Abzeichen erhältst du die Effekte eines Superpilzes, wenn du einen Level beginnst. Oha! Das ist ja fast Cheaten. Möchtest du es gleich verwenden? Ja. Ah, aha, das ist ein Badge. Okay. I see. I see. Ist da jemand schon im Feierabendbier? Da, es schwankt. Aha, ja, der Twitch-Stream ist im Feierabendbier. Ja, voll. Also, was haben wir hier noch? Ich will noch schauen, was kann man hier machen? Was ist das? Wundersamen Markt. Verschnaufpause. So. Sammle 100 Münzen und du hältst ein Level up. Uiuiui. Geht das irgendwie auf Zeit oder so? Jö. Oh, ich breche nicht mal raus. Oh Mann! Oh jetzt! Ja gut, einen habe ich übersehen. Egal. Okay, die sind lustig. So Zwischenlevel, so kleine. Die sind okay. Ah, das heisst also, ich kann nicht meine Wundersamen gegen etwas anderes eintauschen, sondern ich kann so Minigames machen. Okay, immer geradeaus. Das ist echt das. Was ist echt das? Ja, immer geradeaus. Halten wir, ja genau. Was ist das? Los, los, los! Aha. Wow. Oh, spektakulär. Also, okay, das ist. Okay, ich sage jetzt mal nichts, aber ja, das ist ein bisschen unnötig gewesen. Ein gutes Jahr. Wow! Adraxas. Wow! Wow! Du kommst Fiesling des Tages Award über. Ein gutes Steffi-Level. Oh. Leider sehr akkurat. Top. In diesem Laden blüht jeder Kunde auf. Wir verkaufen alles Mögliche. Bezahlt wird mit Blumenmünzen, okay. Show me, was hast du? Ah, man kann es. Ah, Wundersamen, okay. Was habe ich? 161. Aha. Was ist das? Zufallsaufsteller. Du erhältst einen zufällig ausgewählten Aufsteller. Wo den? Ja. Peach gedruckt, okay. Hey, was ist das? Was kann das? Okay. Nee, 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 nee. Was ist das? Ein 1 ab. Pilzpaket. Die Anzahl deiner Versuche erhöht sich um 5. Im Paket sind Pilze günstiger. Also so schlecht bin ich also doch nicht, oder? Belohnungsmünze. Erhalte für das Besiegen von Gegnern zusätzlich Münzen. Also man investiert 30, damit man irgendwie wieder 30 rausbekommt. Nein, ich lasse jetzt noch so. Ja, ich komme gerne jederzeit wieder. Hier geht's noch rauf. Sonst geht's hier, glaub ich, nicht runter, oder? Kann ich hier aufstellen? Da geht's noch. Also entweder geht's grad links oder es geht da rauf. Rechts ist das Schloss. Gut, ich geh mal rauf. Felsblockade. Das heisst? Oh, wie furchtbar! Nur dieser gemeine Bowser ist schuld daran, dass hier ein Felsen auf den Weg gefallen ist. Ich würde ihn so gern zerbrechen, aber es ist einfach so riesig. Wenn ich doch nur 10 Blumenmünzen hätte. Oh, nee, er will Geld. Durch die werden wir Poplins stärker. So, so. Ist das so? Oh, Mann. Ja, hier bitte. 10 Münzen, schau. There you go. Hast du jetzt Freude? Geht dir das Herz auf? Danke, jetzt strotzen meine Blütenblätter nur so vor Kraft. Immer die Giezige. Den Fels aus dem Weg zu räumen wird nicht lange dauern. Hey, du Fels, hör auf, im Weg zu sein. Oh Mann. Oh. Okay. Immerhin. Immerhin. Das ist wirklich schnell gegangen. Klassische Bahnhofgänger. Pilz von Münz. Ja. Mit der Kraft, die du mir geschenkt hast, konnte ich den Fels zerschmettern. Dein Weg ist jetzt frei. Juhu! Der Weg ist frei. Okay. Was ist das da? Okay, einfach random. Okay, was ist das? Gehen wir mal schauen. Der Goombrat Award, ja genau. Der Goombrat Award, so sieht's aus. Okay, sie. Ah, oh damn, das sind gemeine. Okay, ja, schade. Ja, gut, dass man so Sachen aber noch weiss, gell? Hallo, ich brauche das! Gut, haben wir darüber geredet. Oh! Lässig! Was? Noch 4? Noch 4 was? Das war ein kurzer Besuch gewesen. Aber ja, ist okay. Ist jetzt halt so, gell? Y. Mhm. Ah. Okay, ich habe absolut keine Ahnung, was es dort oben hat sollte sein. Schnarch. Da oben ist auch jemand. Aber I guess, da kommt man auch nicht so einfach. Ah. Was? Was ist denn los? Kann man Ich würde gerne etwas sehen. Ich sehe nichts. Wer ist da oben? Hände fies! Das ist ja wirklich gemein! Ich hätte es wirklich gern gewusst, wer dort oben ist. Fies. Jetzt bin ich nicht happy. Jetzt bin ich enttäuscht. Ach well. Oh Gott. Das ist aber ein bisschen lustig, ist es. Was ist denn hier los? Hä? Oh mein Gott. Und was ist das? Ah. Okay, sie haben sich echt viel Mühe gegeben. Bin ich die Einzige, die das denkt? Oder haben sie sich wirklich mega viel Mühe gegeben? Warte, ich wollte auch noch ein bisschen. So. Sie haben sich wirklich, wirklich viel Mühe gegeben, aber irgendwie bin ich jetzt ein bisschen unfähig. Ich sollte ja irgendwie. Also. Ja, ich habe Spaß, wieder gesagt. Ah! Haha! I knew it! Okay, es ist Nacht und dunkel, wow. Läuft hier in der Luft. Wow. Die läuft ja in der Luft, wow. Klimper, Klimper. Ach so. Die Frage ist jetzt Musik gegen links oder gegen rechts? Ui! Ah. Da geht's rauf. Okay, da nicht mehr. Das ist irritierend. What the hell? Hä? Wo geht sie durch? Hilfe! Ah, da ist noch einer. Aha. Aha. Klimper, Klimper. Einer fehlt noch. Okay, aber. Greif zu, greif zu. Nee, das ist fertig. Habe ich noch nicht gesehen. Ah. There you go. So. Oh! Oh Mann. Also. Da haben wir ihn. Jesus Gott. Sorry, jetzt bin ich gerade im Moment. Ja, jetzt habe ich mich müssen fokussieren. Sorry. Oh Gott, was passiert jetzt hier? Ich bin jetzt so irritiert gewesen, was hier passiert. Also wirklich. Aber also es ist spannend. Oh, ich habe nur so gedacht, so krass, wie, oh shit, krass, wie kreativ das irgendwie ist. Also ich habe einfach so Zeug voll nicht erwartet. Ich war voll so baff gewesen und ich dachte, hä? Wieso, von wo kommt jetzt das? Also, auch wenn das Game super ist, ist das Spannendste schon fast die Frage, wenn der Controller aussteigt. Ja, du, wenn der Controller aussteigt, kann ich auch den anderen holen. Das ist kein Problem. Und sonst habe ich auch noch die Joy-Cons, also von dem her. Rasende Rollschuh-Koopas. Ach, das ist das Level gewesen, okay. Oh, ist das jetzt nochmal? Okay, cool. Was haben wir hier? Fallschirmmütze 1. Ah, und hier haben wir nochmal eine Verschnaufpause. Ja, gerne eine Verschnaufpause. Das war jetzt also schon wahnsinnig anstrengend für meinen Kopf. He? Aber ja, ich gebe dir recht, Atraxas. Aber meistens geht es schon noch ein Weile. So, was passiert hier jetzt? Ah. Ah, okay. I see. Und dann muss ich schnell sein. Okay. Oh, kann ich da überhaupt schon rauf? Weil ich kann ja noch. Ja doch, tatsächlich. So, okay. Weil jetzt habe ich so gedacht, so, hä, kann ich das echt schon? Aber ja, man kann aber mehr, als man denkt, so im ersten Moment. Was ist das da hinten? Was das da hinten ist? Steuerung anpassen? Nein, danke. Das ist gerade gut so. Aber das Ding muss ich noch. Ah, okay, es hat es automatisch angepasst. Hier seht ihr noch am Rand, so ein kleines, das ist das Abzeichen, das man angepasst hat automatisch. Wo normalerweise kann man das zwischendrin selber anpassen, also vor dem Level. Mit R, aber es hat es von alleine angepasst. Von dem her, okay, fair. Schüttle den Controller. Oh nein, danke. Wieso bin ich ein bisschen? Ich bin Baby. Jetzt bin ich nicht mehr Baby. Schwebe in der Luft, yes. Das ist irgendwie gemein. Oh shit. Nein, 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 nein. Wow. Okay. Ah. Ja. Hoi Erzengel, wie geht's dir? Ja! Ich hoffe es, dass ich das machen. Weil ich habe einfach. Ja, eigentlich einfach. Aber wahrscheinlich meinen sie einfach so. Ui! Hey, ich glaube. Ah, Jesus. Ich, ja. So. Ah, meine Unfähigkeit manchmal. Und ja, ich meine es wirklich so. Manchmal, ich fühle mich manchmal so unfähig. In so Momenten, wo ich mir denke, so, hey, nein, das gibt's doch nicht. Das kann doch nicht sein. How? Wirklich, how? How? How is this even possible? Aber ja, leider ist es possible. Und ja, ich habe kläglich versagt. Ich weiß. Oh. Upsi. Also gehst du den Controller holen. Zum Glück hat man mehrere. Jetzt muss der einfach auch noch aufgeladen sein. Bitte, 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 bis aufgeladen. Ich glaube, der hat auch keinen Akku mehr. Ich habe einfach schon zu lange nicht mehr gespielt. Aber ich glaube, der ist auch tot. Der ist auch da. Das ist so weit, ja. Schneller, ja, es ist wirklich viel schneller gegangen als erwartet. Also, Moment. Eine Sekunde. Oh. Ah. So, man weiß sich zu helfen, nicht wahr? Tada! Oh, das ist komisch. Das ist immer so anders. Nein, du bist. Er ist zu schnell gewesen. Wieso bin ich jetzt wieder so klein? Oh Mann. Ah, ich hasse Sachen, wo man muss geduldig sein muss. Das ist nicht meins. Oh, nein! Ich habe vor allem so den Anlauf. Nein, ich habe ein Haar in dem Auge. Wirklich, I swear. Schnell fragen noch einen, der sonst kommt. Hey, ich habe schon etwa 5. Ist gut. Ich glaube, das reicht. Was bei dir auch? Musste zweimal hinschauen, ob du es bist. An der Switzerland selbst war ich nicht sicher, ob du es bist. Hä? Wie meinsch? Können wir bitte nicht darüber reden? Danke. Ah, shit, shit, shit. Oh. Muss ja warten. Ich habe gesagt, warten. Für mich. Das habe ich absichtlich gemacht, okay, weil ich wieder rauf müssen. Weil ich muss ja schliesslich warten. Ich finde, die sehen aus wie Hotdogs irgendwie. Ich finde, die sehen wirklich aus wie Hotdogs. Ja, ich habe es schon wieder nicht geschafft, ich weiss. Lass mich einfach in Ruhe, okay? Einfach, sag einfach bitte nichts. Um das geht es jetzt hier nicht, okay? Um das es geht jetzt nicht hier. Nein, nein! Ich will rennen und am Boden liegen. Umgekehrt, ich will am Boden liegen und rennen. Wir reden einfach nicht darüber, bitte. Sst, nein! Sst. Oh Mann. So. Okay, er sollte oben bleiben. Egal. Einfach kein Kommentar, hä? Wir sagen einfach nichts. Der letzte Sprung. Ja, nein, wie gesagt. Ich laufe jetzt her. So. Wir ignorieren das jetzt einfach zu 100%, was jetzt hier gerade passiert ist, okay? Ich meine, ich habe das Level beendet. Das ist das Wichtigste. Das ist alles, was zählt. Okay? Was man kann Controller laden? Er hat jetzt jedes Mal einen neuen gekauft. Oh Mann, wenn mir das jetzt mal jemand gesagt hätte. Nein, ich möchte es nicht verwenden, das ist okay. Mann, wenn ich gewusst hätte, dass man die Controller auch laden kann, dann hätte ich nicht jedes Mal einen neuen gekauft. So eine Scheiße. Jetzt habe ich wirklich gedacht, hey, es geht nicht anders. Aber ja, in dem Fall. Shit happens, hä? Man lernt nie aus. Oha, ist der da? Kannst du den Moshi oder die Option auswählen? Hey, ja, Schlagsatz. Wow. So gemein. Oh nein, sie haben sogar den örtlichen Palast erobert. Dort wird einer unserer wertvollen Königssamen aufbewahrt. Wir müssen etwas unternehmen, bevor sie ihn für ihre schädlichen Zwecke verwenden. Ah, Wusa, Wusa. Aber jetzt erst gucken, was hier ist. Was ist das? Okay, cool. Blick in die Sterne. Interessierst du dich für die Sterne eines Levels? Level, die viele Sterne haben, können eine große Herausforderung sein, aber lass dich davon nicht abhalten. Ich lasse mich schon von einem 1-Stern-Level abhalten, also von dem her, ja. Aber ja, ich meine, schon haben wir darüber geredet. Das sind zwei. Oh, was ist das? Es glänzt. Es ist goldig. Ich muss es sehen. Essi. Besiege alle Gegner. Ich weiß nicht, ob ich die richtige bin für das, aber okay, das Tor öffnet sich, wenn du alle Gegner besiegt hast. Bist du besonders schnell, erhältst du zusätzliche Belohnungen. Okay. Das darf es sein. Da ist einmal schon mal gut. Wow, nochmal eine. Da ist auch eine. Ich will lieber den. Aber ja, was ist es mit den Gegnern? Doch gleich zwei. Oder drei. Oder vier. Was darf es sein? Muss ich da rein oder was? Nein, da komme ich ja wieder raus, oder? Ah, nein. Oh, lol. Oh, wow. Was, noch 8? Aha. Okay. Ah, ich... Oh Gott. Gut, aber so ist es fast ein bisschen gemein. Nicht? Oh shit. Ah, ich habe ja noch einen. Yeah! Eigentlich so cheap, hey. Aber ich kann ja noch Münzen sammeln. Nee. Ah nein, ich muss ja so schnell wie möglich raus. Oder weiter, ins nächste Level. Was muss ich? Ich weiß es gar nicht. Ah ja, es ist das nächste Level. Okay. Okay. What is happening here? Ich habe nicht aufwollen. Oh ja, toll. Ja, ich. Ich wollte drauf hüpfen, Mann. Schade! Ja, das war klar gewesen. Ja, ist okay. Oh nein! Ich wollte wieder raus. Kann ich nicht wieder raus? Was darf es sein? Ich hätte gerne ein paar von denen. Kann ich mehrere haben? Schon, oder? Entscheidungen, Entscheidungen. Ja, wahrscheinlich kannst du nicht mehr als zwei haben. Okay, probieren wir es mal. Kann ich auch wieder raus? Wenn der Steffi mal in echt begegnet, läuft noch. Was? Wenn der Steffi in echt begegnet, dann was? Oh no, shit! Ja, jetzt ist er runtergefallen. Super. Hey, boing. Also, wenn ich Steffi mal in echt begegne, laufe ich noch in einen Klapf. Hä, wieso? Nein, ich will dort nicht. Ich wollte eigentlich. So, genau, das wollte ich vorher schon wollen. Aber irgendwie. Ja gut, jetzt hat es auch nicht mehr viel gebracht. Aber ja. So. Ich warte jetzt einfach hier. Oder auch nicht. Shit. Ah! Nein! Nein! Nein, ich muss jetzt wieder von vorne anfangen. Oh, come on. Ich will nicht. Ich habe keine Lust auf das im Fall. Kann ich bitte Level verlassen? Ja, merci. Ja, mach bitte weg da. Kein Problem. Sie hat es bis dann vergessen. Ziemlich sicher, ja. Es hat drei, da gehe ich sicher nicht her. Spike-Versteck im Senkröhrental. Nein, ich gehe da wieder raus. Ich fühle mich Junge nicht wohl. Das ist mir zu schwierig. Ich gehe wieder. Okay, nein, Moment. Abzeichentest Klimmsprung 1. Das mache ich jetzt noch. Da kann ich dann einen Klimmsprung machen. Klimmsprünge sind cool. Abzeichentest. Springe gegen Wände. Aber ich bin immer noch klein, Mann. Ui. Okay. Gegen die Wand und dann noch einmal. Ja, aber wenn ich nochmal springe, dann kommt. Oh lol, dann kommt ich gegen die falsche Seite. Was ist, wenn ich hier. Ah! Aber da passiert das. Ah, Halleluja. Das ist aber noch cool. Okay. Okay, irgendwie habe ich das Gefühl, dort oben komme ich nicht weiter. Oh, okay. Ich werde aber hier durch. Because, ah, das ist auch vorbei, okay. Tief durchatmen. Du schaffst Tief durch. Hey, die Blume, Mann. Die ist einfach lustig. das. Ich habe die Blumen gern. Ich finde die toll. Okay, irgendwie habe ich das Gefühl, ich komme nicht mehr durch. Tief durchatmen. Du schaffst das. Die Blume ist einfach too much, Mann. Yeah. Tief durchatmen. Du schaffst das. Ja, danke vielmals. Ich muss aber warten. Bis dann bin. Was ist da? Ah. Okay. Irritation! Aber das. Hä? Also, ich muss von der anderen Seite. Ich muss von der anderen Seite. So. Was für eine Sprungkunst. Ja, jetzt wäre natürlich Dings gut, wenn ich den Segler hätte, aber den habe ich nicht, oder? Habe ich? Nein, ja, ich habe nicht den Segler drin. Ich habe der andere Dings, also das Abzeichen, was der. Aber das ist okay. Ah, naja. Oh. Okay, Moment, Moment. Ich muss Anlauf nehmen. Habe ich gehört. So. Willst du einen Tipp? Nein, ist gut. Mal gib einen Tipp. Ah, Level beendet. Gut. Tata! Oh Gott. Nein, ich habe nur. Okay. Toll gemacht. Und wir haben sogar das Abzeichen, das du gerade verwendet hast, geschenkt bekommen. Du solltest mehrere Wall Jumps hintereinander können machen, nicht nur eine. Ja, aber wenn ich zwei mache, dann komme ich dann in die andere Seite. Also auf die andere Seite. Hast du es nicht gesehen? Nein. Weißt du, was ich meine? Ich habe einen gegen rauf gemacht. Also ich bin raufgekumpelt, habe nochmal rauf gemacht. Und dann bin ich aber abgesprungen vor der Wand. Darum habe ich nicht wieder raufgekommen. Weil ich habe einen rauf gemacht, also einfach einen normalen Jump, und dann nochmal einen rauf, an der gleichen Wand, und dann bin ich in die entgegengesetzte Richtung abgesprungen, sozusagen. Darum bin ich nicht wieder raufgekommen. Aber merci für den Tipp. Wow. Das ist Schwierigkeit 4. Okay. Das ist mir ein bisschen zu schwierig. Was ist hier? 4. Ich habe 14. Ich will da rein. Das ist sicher noch schwieriger. Galopteras Comeback. Ja. Nein, es ist nicht ein dummer Tipp. Es ist ein sehr gut gemeinter und lieb gemeinter Tipp, aber leider nicht ein korrekter. Aber du, alles gut. Palast der Röhrenfelsenwiese. Oh wow, das ist sicher Schwierigkeit 3. Jetzt ist der Palast an der Reihe. Nicht vergessen, dass du R drücken kannst. Ja. Ja, unbedingt. Was ich geht? Aha. Das sind Tentakel. Ich werde einfach mal schauen. What? Die sind lustig. Wieso dreht das bei denen? Das ist urgemein. Das war im Fall so nicht beabsichtigt gewesen, hä? Aber ich komme dann da nicht durch, oder wie? Ah, mal. Hä? Okay. Sehr speziell. Okay. Bleib da! Oh, um Himmels Willen. Das habe ich so gemeint. Hä? Das war gerade nicht Absicht gewesen. Vielleicht hat es der eine oder andere von euch gemerkt. Aha. Okay. Oh Gott, was steht da wieder? Ah, die schießen mit Zeug auf mich. Okay. Das ist irgendwie nicht nett. Hä, da. Was? Er ist runtergegumpelt. Hä? Wieso? Das ist nicht so beabsichtigt gewesen. Das ist nicht nett. Jetzt muss ich mir überlegen, wenn jetzt ich so nehme. Soll ich das nehmen? Nein, eigentlich ist es schon gut, wenn ich am Anfang auch ein Level up bekomme. Dann stirb ich nicht nach 2 Sekunden. Okay, aber jetzt weiss ich wenigstens, was mir erwartet, so einigermaßen. Mhm. Oha, da ist. Das hat mich jetzt auch ein bisschen erstaunt, was jetzt da gerade passiert ist irgendwie. Oh, Elefant. Ey, ey, ey! Wie die immer sofort irgendwie verschwinden. Das ist schon so ein bisschen gemein. Ich säcke jetzt einfach durch. Kein Bock. Okay, aber es ist schon ein bisschen lustig. Warum ein Elefant? Okay. Aber. Komm ich nicht durch? Nicht? Oh Gott, ich. Wie sie sich durchgequetscht. Wow. Wow. Ja, genau. Bin ich gestorben, wirklich? Fuck. Also ja, nur so halb, aber okay. Schon wieder ein Elefant. Oh Mann, ey. Aber wie die Levels sich immer so ändern, es ist schon amüsant. Aber es ist für Leute wie mich irritierend, aber auch irgendwie auch lustig. Also, man merke sich, wir gehen oben lang, hä? Okay, super. Gut gemacht, Steffi. Komm, dann holst du jetzt also noch. Was ist denn dort los? Dort komme ich aber nicht. Einmal im Moment. Ah! Oder auch schon. Shit. Oh. Okay, lass ihn sein. Hey. Jetzt komme ich da nicht mehr rauf. Hä? Komm, jetzt stell dich nicht so an. Nein, jetzt! Hey! Oder? Kannst du mich verarschen? Ernsthaft, hey? Okay. Kann man jetzt da. Ist jetzt da etwas anderes noch passiert? Hey, wenn ich einen Walljump hätte, hä, könnte ich da auch rauf, ne? I mean, das sieht so aus, als ob da oben auch noch etwas wäre. Hey, das ist so irritierend, aber gleichzeitig auch irgendwie cool, aber so schräg. Was ist das? Und jetzt? Ja. Oh, Scheiße, nein. Oh, Mann. Ah! Okay, ich nehme den Walljump. Das nimmt mich jetzt Wunder. Das nimmt mich jetzt echt Wunder. Ah, Knochentrockens. Was? Knochentrockens. Ich mag sie. Ja, schön für dich. So. Schauen wir nochmal. Es ist schon ein bisschen amüsant. Ich bin halt lieber so ein bisschen die vorsichtige Spielerin. Das muss ich halt schon sagen, hä? Dann mal ein bisschen schauen, was da noch so passiert. Aha. Ja, da habe ich es natürlich schon, hä? Ja, jetzt mit dem Walljump ist natürlich einiges einfacher, nicht wahr? Ah, shit! Ich habe nichts gesagt, hä? Ich habe nichts gesagt. Ich habe absolut nichts gesagt. Aber ich frage mich halt wirklich. Ah, oh Gott, ich bin so doof. Von der Welt bin ich natürlich gekommen erst. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So dämlich. Aber hier bin ich noch nicht gewesen. Hilfe! Oh Gott. Okay, weiter komme ich nicht. Und warum komme ich da nicht durch? Hä? Ah, nein. Okay, Moment. Ich muss Anlauf noch. So. Ah, kann ich da. Ah, ich kann diesen machen. Okay. Ich sehe das. Ich lerne dazu, Leute, okay? Ach so. Okay. Ich Bin trotzdem verwirrt, aber ich lerne dazu. Das ist die Hauptsache, oder? Das ist auch die Hauptsache, dass ich dazu lerne. Und also, du hast noch einen Elefant im Sack. Ja, true, aber ich will da gerade nicht nehmen, irgendwie. Hui. Nein, shit. So, jetzt. Nice. Oh, money! Oh. Okay, Zwischenlevel. Jetzt nehmen wir den Elefant. Es verliebt sich der Bowser unsterblich in mich. Müsst schauen. Bowser Time! Ja, mal schauen. Mal schauen. Ah, was haben wir jetzt hier noch? Nehmen wir nochmal einen Elefant. Dann verliebt sich der Bowser unsterblich nochmal in mich. Kann ich da rein? Lol. Nein, Bowser Junior. Verdammt, der verliebt sich natürlich nicht in mich. Damn! Was glaubst du etwa? Was? Glaubst du etwa, du kannst mich aufhalten? Hä? Na gut, lass uns spielen. Papas Wunderkraft ist hier überall. Du hast absolut keine Chance gegen mich, aber es macht sicher Spaß, dir beim Verlieren zuzusehen. Bowser Junior weiss die Kurve nicht zu schätzen. Eben, hure lame. Gell? Keine Ahnung hat er. Ah, fuck, okay. Was kannst du? Also. Ja, jetzt? Okay. Bist jetzt im Täubeln. Oh, what? Was ist denn hier los? Okay, ich bin hure schwer. LOL. Oh shit. Aber jö, wie herzig. Wir spicken voll so rauf. Ey, du King, komm da her. Oh. So. Autsch. Also, es ist auch gross. Nein. Okay, nein. Wow, was? Okay, aber weißt du was? Ich glaube, ich nehme für das da. Oh Mann, ey. Jetzt bin ich klein. Dann haben wir nochmal den Elefant. So. Wie letzt. Oh no. Nein, nein. Oh Gott. So. Doing, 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 doing. Schwupps. So, also, probieren wir das nochmal. Also, das ist ja schon sehr lustig. Überspringen? Ja, wir überspringen das. Kann ich da einfach. Ah, nein, das nützt nicht. Okay. Also, zuerst mal ein paar Mal ausweichen. Und jetzt. Oh, ja, genau! Wie unlucky ist das, bitte? Habt ihr das gesehen? Wir sind beide gleichzeitig gekumpelt. Das ist also schon ein bisschen gemein. Hä? Schon ein bisschen gemein. Oh, damn. Oh shit, nein! Okay. Okay, ich habe nichts überlegt. Okay, ich habe gar nichts überlegt. Können wir das bitte vergessen? Danke. Ja, wir vergessen das. So. Let's go! Ey, man braucht immer zum man muss immer so eine schlechte Zwischenrunde haben. Sonst funktioniert es nicht. Okay? Eine schlechte Zwischenrunde. Ja, ist ja wahr. So, siehst du, jetzt ist er gumpet. So. Weiss nicht, habt ihr das nicht? Eine schlechte Zwischenrunde. Ich brauche immer so eine schlechte Zwischenrunde. Und ich so wirklich so brain dead, so gar nichts kann. Sonst funktioniert das bei mir nicht. Boing. Oh nein, das ist oh, ein kleiner Giftzwerg. Hey. Unglaublich. Unglaublich. Ey. Damn. Sorry, aber es. Nein! Er ist voll. Ja, kein Power-Ups mehr. Er ist voll meine Kumpel. Und das ist ja, by the way, nicht die schlechte Zwischenrunde. Ich hoffe, dass ich mal gesagt an dieser Stelle. Oh. Ah, shit. Nein! Oh, es ist so dumm! Ey, es ist so dumm. Wirklich, ey. Oh Mann. Ja. Es ist so gemein dumm. Aha. Ich hab nichts gehört, okay? Gar nichts. Oh. Oh, da, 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 da. Wäre nicht der Elefant eigentlich besser gewesen jetzt gerade? Habe ich mir überlegt. So. Ja, well. Okay. Es ist 28. Ich habe noch ein paar Minuten Zeit. Oder ich mache den gleichen Fehler jedes Mal. Das gibt's doch nicht. He. Das gibt's doch nicht. Selber Mimi. Ja, Mini bin ich jetzt, ja. Ach, vor allem ich nicht mehr. He. Ah, ich mag echt nicht mehr. Ah, oh, okay. Das war Zufall gewesen, aber ja, nice. Ah! Was? Okay. Ich glaube, nein, ich lasse es jetzt einfach so im Raum stehen. Kein Kommentar. Mit dem kleinen Zeichen. Ja, mit dem kleinen Zeichen. So, okay. Ihr könnt das Spiel selber spielen. Ihr könnt selber schauen, wie es jetzt hier in diesem Schlössli weitergeht und beendet wird. Ich überlasse es euch zum Herausfinden. Das war natürlich alles reinste Taktik gewesen. Ich finde es lustig, ich finde es sehr amüsant. Ich habe sehr viel Spass. Mit Freunden wäre es natürlich noch um einiges lustiger, das gebe ich auch zu. Aber ich würde sagen, das wäre es für heute. Mit Super Mario Bros. Wonder. Es ist lustig, es ist toll, es ist bunt, es ist ein Fiebertraum, um es mal kinderfreundlich auszudrücken. Es ist sehr lustig. Nein, ich habe Freude. Ich hoffe, ihr habt einen ersten Eindruck können gewinnen. Holt euch, vor allem eben mit Friends zu spielen, kann man vorstellen, also beziehungsweise ich habe es schon mit Nico angespielt, das zweite, beziehungsweise wir waren das dritte, was gespielt haben. Es ist wirklich, je mehr man ist, ist es einfach lustiger. Allein ist es okay, allein ist es auch witzig, aber je mehr man ist, desto lustiger ist es, desto witziger ist es, desto mehr grätscht man sich natürlich auch gegenseitig rein, aber man kann sich auch gegenseitig helfen, von dem her ist es natürlich schon so, ja, hat viele, viele, viele Vorteile.